Hier einige Tipps zum Gebrauch Ihrer Schnarchmaske SL60 von Beurer. Laden Sie zu Beginn den Akku der Schnarchmaske mit Hilfe des Ladekabels am Computer oder über einen USB-Adapter vollständig auf. Sobald der Akku vollständig geladen ist, leuchtet die Betriebsleuchte dauerhaft grün. Um die Schnarchmaske einzuschalten, schieben Sie den Ein-Ausschalter auf On. Die Betriebsleuchte leuchtet 15 Sekunden lang grün. Die Schnarchmaske ist betriebsbereit. Um den vollen Funktionsumfang nutzen zu können, laden Sie die Beurer Sleep Quiet App im App Store oder bei Google Play herunter. Vor dem ersten Gebrauch muss die Schnarchmaske mit der App verbunden werden. Nach dem Einschalten des Geräts beginnt auch die Anzeige für Bluetooth 15 Sekunden lang blau zu blinken. Starten Sie die App und folgen Sie den Anweisungen, um die Schnarchmaske mit der App zu verbinden. Setzen Sie nun die Schnarchmaske wie eine normale Schlafmaske auf und legen Sie sich schlafen. Vergewissern Sie sich, dass die Kunststoffplatte auf der Rückseite der Bedieneinheit mit leichtem Druck die Stirn berührt. Verstellen Sie hierfür den Klettverschluss auf Ihre gewünschte Größe. Sobald Sie aufstehen, nehmen Sie die Schnarchmaske ab und schalten Sie den Ein-Ausschalter auf Off. Um die aufgezeichneten Daten an die App zu übertragen, aktivieren Sie Bluetooth an Ihrem Smartphone. Öffnen Sie die Beurer Sleep Quiet App und schalten Sie die Schnarchmaske ein. Sollte Bluetooth deaktiviert sein, drücken Sie den Funkknopf auf der Bedieneinheit, um die Übertragung zu starten. Sobald die Bluetooth-Anzeige der Schnarchmaske dauerhaft blau leuchtet, ist die Schnarchmaske mit der App verbunden und Ihre Daten werden übertragen. Um einen Datenverlust auszuschließen, empfehlen wir eine Übertragung der Daten nach jeder Nutzung. Um die Schnarchmaske zu waschen, trennen Sie die Bedieneinheit von der Schnarchmaske. Beachten Sie auch die Gebrauchsanweisung und Sicherheitshinweise. Wir wünschen Ihnen viel Spaß mit Ihrer Schnarchmaske SL60 von Beurer. Bleiben Sie gesund!